Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst dich festheben! Bro, das Meme ist einfach zu legendär. Was ist eigentlich aus dem Richi geworden? Wisst ihr, was ich das Gefühl habe, was der Richi geworden ist? Der sicher ist Bodybuilder oder irgendetwas anderes, deswegen ich bin vorsichtig, was ich gerade aktuell sage. Aber ich schwöre euch, der Siech hat meine Kindheit geprägt. Überall einer ist auf die Fresse geht, ja Richi! Wie allgemein, ach, ich habe vergessen, wie er heißt. Also der Vater, der Richi, weiß ich ja. Der Vater ist der legendärste. Ich komme in die Schweiz, ich muss da Foto machen, dort Foto machen, dort, hier, hallo, hallo. Lebt die Familie eigentlich noch in Kanada oder wie sieht es mit denen aus? Vor allem aber auch der Satz, den er danach sagt. Ja, also weißt, wenn er mit den harten Buben zusammen arbeiten will. Oder irgendwie so etwas, ich habe keine Ahnung mehr. Nein, aber jetzt mal for real. Hand auf den Tisch. Der Schatz, du bist mies, oder was? Kurz Goblin geworden. Kurz Herr der Ringe geworden, Entschuldigung. Jetzt aber Hand auf den Tisch. Der Satz, der ist überall gewesen. Mal, ich sage euch, wer ein Foto mit dem Richi hat, das